Mit Deep Space nimmt uns der Zürcherkomponist Oliver Weschby auf eine meditative Reise mit. Ruhige musikalische Elemente steigen im Nachthimmel empor, zeichnen Sternbilder, die kommen, rotieren und auch wieder weggehen. Gewisse von diesen Sternbildern können wir von bloßem Auge nicht erkennen. Darum schliessen Sie die Augen und halten Sie mit uns ab. Musik Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020